Juhu, Schatzi, bin widder daheem. Hoppala. Juhu. Sag mal, wo kommst du jetzt her? Das weißt du doch. Ich war in der Nachbarschaft mit den Kindern unterwegs. Halloween, von der zu der gehen, Süßes, Saures verlangen. Du hast ja gesagt, dass ein Erwachsener mitgeht. Ja, aber ich hab net gesagt, dass der Erwachsene bei jedem Nachbarn ein Bier trinken soll. Haha, wir waren ja gar nicht bei jedem, weil wir ja beim Hund stehen geblieben. Da war der Pauli mit den Kindern, der Franzi mit den Kindern, der Michi mit den Kindern, ganze Programm. Aha, und unsere Kinder? Die waren auch dabei. Ja, das ist mir schon klar. Aber wo sind sie jetzt? Wer? Unsere Kinder. Hast du das nicht mit heimgebracht? Auweh. Oh, dann muss ich wohl noch mal los, nicht? Nicht, dass der Geist erwischt. Weil beim Hundklinger, da waren schon ein paar Geister unterwegs. Der Kirschgeist, der Zwetschgengeist und der Himbeergeist. Kommt dann gleich bald wieder irgendwann. Glaubst du, das Halloween auf dem Dorf? Immer das Gleiche. Hilfe!